Willkommen zur Meditationsszene Schweiz. Ich bin der Lukas Wittmer. Heute rede ich mit dem Felix Hirschberger. Ich habe gesehen, du hast einen Master in Ökonomie, bist Professional Certified Coach, lizenzierter Hypnotherapeut, der schweizweit erste Wim Hof Method Instructor, Genau. Co-Founder von Psychological Fitness International und Luma Empowering People, Universitätsdozent in den Bereich Coaching und Leadership, TEDx-Speaker, Ultratrailläufer und, das habe ich aber nicht auf dem Internet gefunden, du bist auch langjähriger Meditierender. Ja, genau, das habe ich nicht draufgeschrieben. Warum eigentlich nicht? Ja, beschreib doch du mal, wer bist du, was machst du, was steht hinter diesen Schlagwort? Vielleicht fangen wir mal einfach an. Morgen werde ich 44. Bin verheiratet. Mitte November werde ich Papi, wenn alles gut läuft, wenn alles gut klappt. Und ansonsten wohne ich in Zürich. Mir sind Menschen wichtig, meine Arbeit ist mir wichtig. Ich bin gerne in der Natur, bin gerne alleine, bin gerne mit Menschen, mache gerne Sport, eben beispielsweise solche lustige lange Läufe oder in letzter Zeit sehr gerne gegangen schwimmen, so einmal am Morgen häufig, neu entdeckt, macht mir sehr viel Spaß. Und sonst, eben ein bisschen, was du dort erzählt hast. Ich habe Wirtschaft studiert, dort aber schon gemerkt, der Mensch in der Unternehmung interessiert mich sehr. Und dann mich wirklich so im Studium auf das spezialisiert und noch ein Praktikum gemacht bei einem Coach und Trainer von Coaches, Peter Sabo. Und das hat mich dann wirklich so nachhaltig begleitet, das ganze Coaching-Business. Das mache ich jetzt natürlich mit verschiedenen Stationen, aber so je länger, je mehr intensiv, halt schon jetzt über 20 Jahre oder etwa 20 Jahre. So. Genau. Und das ist so das. Und eben nebenbei auch etwa seit dieser Zeit, etwa seit 18, das Thema Meditation oder so, so der buddhistische Weg und nicht jetzt als Religion, aber als Philosophie und als Technik und Praxis begleiten mich. Phasenweise sehr intensiv, phasenweise ein bisschen leichter. Aber ist seither nicht wegzudenken. Konstant dabei. Ja. Seit 18 sagst bist du am Meditieren. Im Moment ist ja Achtsamkeit und Meditation in aller Munde. Man könnte schon fast sagen, es ist ein Hype. Wo du aber angefangen hast, da ist irgendwie das Internet in dem Fall noch in Kinderschuhen oder eigentlich noch gar nicht da. Wie bist du zu Meditation und Buddhismus gekommen? Damals, also meine damalige Partnerin und ich, ich bin in Rapperswil-Jona aufgewachsen und dort hat es so einen, ich glaube einmal wöchentlich so einen buddhistischen Vortrag gegeben, plus hin und wieder Meditationsanleitung. Und wir sind dann sehr häufig immer wieder dort angegangen und haben das spannend gefunden, faszinierend gefunden und dann natürlich angefangen Bücher lesen und uns ein bisschen mehr dafür interessieren. Und dann, wo wir sind reisen, das erste Mal so längere Reise auf Südostasien, haben wir auch unter anderem Burma, Myanmar besucht und dort im Lonely Planet also wir gewusst, wir wollen ein Retreat machen, ein Meditationsretreat dort vor Ort und dann haben wir dort gelesen, irgendwie ein Swiss nun is teaching meditation there und so. Und dann haben wir gesagt, komm, das ist that's it. Die waren aber leider nicht dort gewesen. Und genau, aber dort haben wir so unser erstes 10-Tages-Retreat gemacht, das dann aber super intensiv war, mit irgendwie
am 4 Uhr ist es losgegangen am Morgen und ab dem Mittag nichts mehr essen und so. Also wirklich recht also das klassische Protokoll von Burma. Und ja, und das ist noch witzig. Sie war eben nicht dort gewesen, und es war relativ schwierig mit Tapes und irgendwelchen amerikanischen Mönchen zu haben, die uns dort ein paar Inputs gegeben. Aber irgendwo sind wir dort gut reingekommen. Also es hat so das ganze Umfeld wahrscheinlich geholfen. Und wir haben dann aber die Schweizer Nonne dann auch noch kontaktiert. Das ist Daria Nani, wo eben im Beatenberg unterrichtet und Retreats leitet. Und über sie sind wir dann quasi zum Meditationszentrum Beatenberg gekommen. Also manchmal muss man ins Ausland gehen, um etwas im Inland wieder zu finden. So, ja, das war so. Also, aber nicht über, wie du sagst, natürlich nicht über Google und so. Ja. Mhm. Und wenn du sagst, ihr habt es hat buddhistische Vorträge gegeben, hier in Rapperswil, ist es dann auch so gewesen, als ihr in Burma waren? Buddhismus ist ja so breit, wenn das da tibetisch war, in Burma nehme ich an, ist es mehr Theravada-Richtung. Also, bist du in eine völlig neue Welt gekommen, oder ist es eine gewisse Kontinuität zu dem, was wir da gemacht haben? Es hat Ähnlichkeiten gehabt, natürlich. Irgendwo so die Grundessenz war wahrscheinlich sehr, sehr nahe gewesen. Aber ja, nein. Also, wahrscheinlich das, was wir in der Schweiz gemacht haben, wir haben dort nicht wirklich Meditation, also die Techniken wirklich geübt und trainiert. Also mehr so ein bisschen an der Oberfläche und vielleicht mal zum Anfang vom Vortrag hat man das mal zusammen 5 Minuten gemacht und am Schluss vielleicht noch so. Und dort ist natürlich auch sehr viel mehr, ich soll jetzt sagen, das Mahayana ist, also der Mahayana ist ja recht viel stärker ritualisiert und mit Gesang und Mantren und so. Und in Myanmar ist das sehr viel mehr pragmatisch gewesen und so ein bisschen down to earth und einfach mit Sitzen, Walking Meditation, Sitting Meditation eigentlich den ganzen Tag hin und her abgewechselt. Und ein paar Tapes und dann vielleicht mal noch ein Tape vom Jack Cornfield oder von Joseph Goldstein. Und so hat man sich irgendwo versucht, wirklich mehr dann über gewisse Anleitungen und dann halt einfach ausprobieren und merken, wie es aber auch funktioniert. Weil es ist ja eigentlich sehr simpel. Nicht einfach, aber sehr simpel. Ja. Und dann sind wir zurückgekommen und wie ist es dann weitergegangen? Ja, es ist halt schon lange her, gell? Aber wir sind dann wirklich relativ bald darauf runter, sind wir dann mal so an einen Kurs, also an ein Retreat, ein verlängertes Wochenende, glaube ich, das erste Mal in Beatenberg. Und ich glaube, das war auch das erste wirklich mit dem Fred von Almen und dann so im Raum, also in Bern gewohnt, damals dann auch und dort in die Gruppe, die sich dort regelmäßig trifft und zusammen praktiziert und mal einen Vortrag geben wird und so. Und das haben wir immer wieder mal, also immer besucht, regelmäßig und auch so Alltagswochen besucht und dann mal ein längeres Retreat, vielleicht mal einen Sommerkurs, 2 Wochen, mit Lehrenden von den USA, eben Joseph Goldstein oder Carol Wilson oder so. Und und so hat das einfach konstant irgendwie begleitet. Und wahrscheinlich auch, ja nicht, also ganz sicher, wir haben irgendwie auch also ich habe den Sinn gespürt da drin oder auch den Nutzen gespürt. In was ist denn Nutzen gelegen? Ist das in der Meditation selber gewesen, oder du hast vorher gesagt, der ganze buddhistische Weg. Wie ist die Balance in deiner Erfahrung? Hat sich das entwickelt über die Zeit? Ist es irgendwie am Anfang mehr das eine und dann das andere geworden? Oder ist das eigentlich von Anfang an für dich mehr gewesen als nur
ich sage jetzt quasi in Anführungszeichen, nur den Geist beobachten, sondern wirklich auch, ist es von Anfang an auch ein Weg gewesen, oder? Ja, also ich glaube, also grundsätzlich, was grundlegend so als Motivation wahrscheinlich für die meisten gilt, ist irgendwo sich weiterentwickeln, konstanter irgendwo ein gutes Level an Zufriedenheit spüren oder nicht mehr so sehr abhängig sein von irgendwelchen äußeren Konditionen, wo einen immer wieder stressen oder einem Angst machen oder einen nervös machen oder fühlen lässt. Und dort wirklich so irgendwo eine innere Stabilität entwickeln und eine Klarheit und eine Zufriedenheit. Das ist ganz sicher Motivation gewesen. Und auch, das mag ich mich sehr gut erinnern, also die ersten Retreat, also etwas, was ganz spannend war, ist zum Beispiel, wir haben noch nicht so viel gewusst, dort, wo wir in Myanmar im Retreat waren, aber irgendwo so wirklich so tiefgehende Erkenntnis und die hat lange angehabt. Wieso? Hey, Fabian, was machst du jetzt da Gedanken? Oder was machst du für das Problem? Es ist ja nur ein Gedanke. Zum Beispiel, wo vorher völlig undenkbar gewesen wäre, dass das einfach so aufpoppt, weil wir halt mit all dem, was abgeht in unserem Kopf, völlig identifiziert sind, wenn du das nicht beobachtest und nicht trainierst und nicht anschaust. Und das hat schon fasziniert, dass da anscheinend wie etwas geht und etwas passiert. Aber was mich auch mal sehr gut erinnert, in den ersten Retreats, und ich glaube, das ist recht lang gegangen, bis es dann mal geswitcht hat, wo ich klar in ein Retreat bin mit der Absicht, also mit dem klar, es muss mir nachher besser gehen. Also das Ziel, dass ich mich nachher besser fühle, wie vor dem Retreat oder während dem Retreat, dank diesen Techniken, ist das Ziel, dass ich mich besser fühle. Das ist so tief drin. Und das hast du gehabt und nachher nicht mehr gehabt, oder? Das habe ich lange Zeit gehabt und auch nicht gecheckt, dass es nicht um das geht. Und irgendwann ist dann wieder halt die Erkenntnis klar da gewesen. Aha, es geht darum, irgendwo mit mehr Gleichmut oder besser damit umzugehen, mit dem, so wie es jetzt gerade ist. Und das macht ja freier. Das andere ist immer noch extrem geknüpft an halt, was gerade so passiert rundherum. Und vielleicht auch an einem selber, wo man gar nicht also dafür kann. Das klingt ja ein bisschen komisch, aber es sind ja alles Causes and Conditions, die halt spielen. Oder? Und das ist wie lang gegangen, glaube ich. Also der Shift. Aber ich habe das Gefühl, da geht man immer wieder rein. Weil man ist einfach Mensch und man hat irgendwie, man will sich gut fühlen und nicht schlecht fühlen. Aha. Das ist so mehr vom Guten und weniger vom Schlechten. Und das ist tief drin. Und, aber ich glaube, dank der kontinuierlichen Praxis versteht man immer mehr, worum es wirklich geht. Um was geht es wirklich? Eben, so der Shift, glaube ich, zum Beispiel zum können mit mehr Equanimity, also Gleichmut, mit all den verschiedenen Sachen sein, die halt gerade so durch unser Herz-Geist durchströmen. Von uns verursacht oder von außen verursacht, spielt keine Rolle. Und nicht, ich meine es nicht so ein neutrales, völlig stabiles und völlig neutral und langweiliges Dasein dann leben, sondern man kann ja durchaus auch emotional mitgehen und die schönen Momente voll können leben und die schwierigen auch können leben. Ich finde das auch sehr wichtig, dass man beide hat und gleichzeitig einfach nicht so identifiziert ist mit dem. Nicht das Gefühl hat, das ist man jetzt und so wird es immer bleiben.
Es wird immer so, weil es jetzt schlecht ist, bleibt es immer schlecht. Die Leute haben ja so grosse Schwierigkeiten mit schwierigen Situationen, weil sie das Gefühl haben, das hört jetzt nie mehr auf. Es bleibt immer so. Bis vielleicht eben mal in so einem Retreat und verstehen, aha, die Sachen ändern sich konstant. In dem Fall ändert sich auch das. Und ich glaube, es geht sehr stark um das, schlussendlich. Würdest du sagen, das ist auch das Endziel von dieser Praxis? Oder gibt es überhaupt ein Endziel? Also ich glaube, die Person, die sagt, sie sei jetzt fertig und das Endziel ist erreicht, jetzt gibt es nichts mehr zu lernen, ich glaube, um die sollte man einen grossen Bogen machen. Und von dem habe ich das Gefühl, der Weg ist nie fertig. Und das, was wir jetzt uns so als mögliches Ziel vorstellen, wenn wir dann weiterentwickelt sind oder weiter fortgeschritten sind auf dem Weg, tut sich da nochmal ganz was Neues auf, bin davon überzeugt. Von dem her glaube ich nicht wirklich, dass es dann mal irgendwann so, jetzt ist gut, genug an mir geschafft, that's it. Und eben, vorher gesagt, ich arbeite ja auch mit Menschen beruflich als Coach und ich habe auch sehr Mühe mit den Leuten, die so unterwegs sind, also so arbeiten und wie das Gefühl haben, sie haben es jetzt begriffen und sie wissen, wie es geht und sie haben aufgehört, dass ich es schaffe. Das finde ich ganz schwierig. Also die das Gefühl haben, sie können jetzt anderen sagen, was sie genau zu tun und wie es jetzt läuft, mache ich ein grosses Fragezeichen. Wie sieht denn deine Praxis heute aus? Also, entwickelt sich die einfach quasi kontinuierlich weiter und du nimmst, was kommt? Du sitzt und schaust, was da im Geist abgeht und nimmst, was kommt? Oder hast du für dich schon Ziel oder wie so irgendwie einen Horizont, wo du anstrebst? Also, ich glaube, es gibt immer so. Ich finde es auch wichtig, also wenn ich praktiziere, dass ich bevor ich anfange oder wenn ich anfange, wie so eine Intention habe und eine Absicht. Warum mache ich das jetzt eigentlich? Weil sonst kann es sein, dass es irgendwo anführt. Und dort, für mich gibt es so zwei Seiten. Das eine ist so vielleicht so ein bisschen grösser gefasstes Ziel. Das ist Erleuchtung zum Wohl von allen Wesen. Und also wirklich, dass man auch daran glaubt, dass man auf dem Weg kann, wirklich in die Richtung gehen kann. Und vielleicht, dass es jetzt nicht gerade morgen oder übermorgen ist, aber dass man kann unterwegs sein in diese Richtung. Und das Zweite ist, wenn es halt, und das ist kann sehr pragmatisch und konkret sein und je nach Situation, wenn jetzt irgendwie etwas Wichtiges ansteht am Tag oder wenn man vielleicht in einer schwierigen Verfassung ist oder irgendetwas, dass man vielleicht auch eine Intention hat, möglichst gerade ein bisschen mehr Gleichmut erleben in dieser doch anspruchsvollen Situation, zum Beispiel. Und das ist ja dann so sehr auf die Situation und auf mich und auf mein Wohlbefinden fokussiert und das andere ist einfach ein grösser gefasst. Wie sieht denn deine Praxis im Moment aus? Also aktuell ist es so, dass ich momentan gerade, das verändert sich auch immer wieder, aber momentan gerade habe ich nicht irgendwie eine ganz regelmäßige Praxis, also wenn ich sage, jeden Morgen eine Stunde oder was auch immer, aber ich nehme mir jeden Morgen Zeit für mich und habe da eine Art das Morgenritual integriert und manchmal ist dort drin auch ganz klar irgendwie, dass ich eine halbe Stunde ansitze und quasi klassisch meditiere oder ein bisschen länger und manchmal überhaupt nicht und das kann auch sehr abhängig sein von irgendwo ist man gerade von einem Retreat gerade sehr inspiriert, das wo man auch vielleicht war und in eine Tiefe gegangen ist, wo man sonst im Alltag natürlich nicht erreichen kann und man das Gefühl hat, hey,
ja, es ist ja eh klar, das ziehst du jetzt einfach weiter, weil es ist so wertvoll und der Effekt ist bei mir manchmal dann irgendwann wieder so ein bisschen wie aufgebraucht und aber handkehrum ist für mich wie auch klar, dass ich merke, dass der Tag, mein Alltag einfach sehr auch prägt ist von Momenten, wo ich mir rausnehme und Achtsamkeit üben. Beispielsweise, wenn ich Stege laufe, dann laufe ich die Stege achtsam. Es kann mal sein, wenn ich aufs Tram, knapp das Tram am Verpassen bin und ich muss dort rennen, dass ich es verwünsche, dass es dann automatisch switcht während dem stressenden Säckeln und plötzlich merke ich, hey, ich kann einfach den Fuß oder das Bein, den Fuß spüren, wie er am Boden auftrifft und plötzlich macht mir das Freude und es ist entspannt und angenehm. So, oder halt in all diesen Gesprächen, die ich führe, dass ich dann wirklich auch am Praktizieren bin, wenn ich Gespräche führe, zum Beispiel. So, also es hat sich wie hineingeflochten in den Alltag. Und ich glaube, das ist wirklich je länger, je mehr. Und gleichzeitig, wenn es eine schwierige Phase im Leben ist, also zum Beispiel letztes Jahr ein sehr intensives, schwieriges, anspruchsvolles Jahr erlebt, vielschichtig anspruchsvoll und dort dann auch wie merken, dass das auch extrem auch wieder kann wegdriften kann, dass man vielleicht auch plötzlich sagt, hey, jetzt hast du doch so lange die Praxis und all das und es scheint alles weg zu sein. Ist es natürlich nicht, aber so, das kann es Momente geben. Und gleichzeitig, wo man dann aber wieder spürt, hey, schlussendlich, auf was kannst du dich wirklich verlassen? Es sind genau die Geschichten, also genau die Praxis. Ja. Du hast vorher gesagt, in Burma haben wir zu den Arianani wählen. Nachher bist du beim Fred von Almen gewesen, hast dann auch andere Lehrer getroffen in Beatenberg. Was für eine Rolle spielen die Lehrer, Lehrerinnen in deiner Praxis und Entwicklung auch von dieser Praxis? Also hast du regelmäßigen Kontakt mit bestimmten Lehrerinnen oder triffst du Leute einfach eher im Retreat? Wie sieht das für dich aus? Also ich habe sicherlich Lehrer, Lehrerinnen, wo ich regelmäßig mit ihnen praktiziert habe und in ein Retreat bin. Aber ja, ich merke auch, zu unterschiedlichen Zeiten und Phasen in meinem Leben brauche ich wie unterschiedliche Inputs. Und aktuell jetzt zum Beispiel ist es gerade sehr stark gefärbt von einem Retreat, den ich im Juni gemacht habe. Und da merke ich jetzt, ja genau, das ist etwas, wo jetzt gerade bei mir sehr viel bewegt hat und bewirkt hat und wo ich jetzt einen grossen Zugang spüre und wo ich dann halt dann nachher wie auch von mir aus wie die Nähe suche oder den Kontakt suche zu dieser Person oder zu Personen, die ähnliche Inputs liefern können, ähnliche Anleitungen geben können. Mir vielleicht das Gleiche noch ein bisschen anders, von einer neuen Perspektive, aber doch im gleichen Rahmen ein bisschen tiefer erklären können. Aber das ist nicht jetzt an eine Person gebunden, jetzt in meinem Fall. Und es ist aber auch so, dass ich immer wieder mal in meinem Leben quasi mit Mentoren zusammengearbeitet habe, wo ich regelmäßig getroffen habe, wo ich vielleicht auch wöchentlich ein Gespräch hatte, wo ich jetzt aber nicht unbedingt sagen, das sind jetzt klassisch typische buddhistische Lehrer gewesen, sondern einfach Leute, wo ich wie gemerkt habe, okay, die haben in verschiedenen Bereichen schon ein bisschen mehr erlebt, schon ein bisschen mehr gesehen und können sehr hilfreich sein für meinen weiteren Weg, ohne dass ich jetzt sage, ich muss es ganz genau so machen, aber wo einfach wertvolle
Tipps geben können und vielleicht auch so ein bisschen Ausrufezeichen, Warnzeichen können aufstellen manchmal oder können bestätigen und wertschätzen, wo man ja alles auch braucht so als Mensch. Ja. Wir haben ganz am Anfang gesagt, als ich kurz so deine verschiedenen Facetten probiert habe zusammenzufassen, die ich auf deiner Website gesehen habe, Meditation findet man dort nicht. Mhm. Warum findet man sie dort nicht? Ja, es ist eigentlich noch ein guter Punkt. Ich habe das Gefühl, also jetzt, es ist mir gar nicht aufgefallen, ehrlich gesagt. Oder ich hätte jetzt auch nicht können schreiben, ich bin Meditation Teacher oder so etwas. Wo ich ja bei den meisten anderen Sachen irgendwie eine Zertifizierung oder irgendetwas in diese Richtung gemacht habe. Sei das jetzt quasi mit der Uni-Ausbildung oder im Coaching oder in der Hypnosetherapie oder Wim Hof oder was auch immer. Das ist halt, die leben halt von so klassischen Abschlüssen, eine Art. Und das gibt es halt tendenziell eher weniger jetzt auf dem Weg. Aber ich glaube, die Art und Weise, wie ich arbeite, ist sehr stark inspiriert von dieser ganzen Praxis, die ich über die vielen Jahre jetzt mache. Und von dem her wäre es wahrscheinlich durchaus wie auch angebracht, so etwas auch auf die Verpackung zu schreiben, eine Art. Oder? Also, dass man irgendwie sagt, dass man schon so und so viele Jahre zum Beispiel Meditationserfahrung mitbringt oder wie auch immer. Vielleicht könnte man auch vorstellen, dass es gewisse Leute gibt, die sich sehr dann von dem würden inspiriert fühlen und angezogen fühlen, und aber auch ganz viele andere, die sagen, oh, hoppla, nein, das ist nicht ganz das, was ich mir vorgestellt habe, oder das sind doch die Weichduscher und mit dem komme ich nicht vorwärts in meiner Karriere oder so. Und das wäre aber auch ganz okay, weil ich würde auch mit gewissen Leuten arbeiten, die nicht nur irgendwie an ihrer äußeren Entwicklung, sondern auch an ihrer inneren Entwicklung interessiert sind. Ja, also von dem her ist eigentlich ganz ein guter Punkt, das könnte man anpassen. Ja. Jetzt sind wir eigentlich mit drin im Thema, wie lässt du in deine Arbeit einfließen? Ja. Das nimmt mich noch Wunder. Du bist Executive Coach, also spezialisiert auf Führungskräfte, auf Leute, die zum Teil recht im Wind stehen, Entscheidungen empfehlen. Mhm. Ja, wie lässt du das einfließen in deine Arbeit? Wie fließt das ins Coaching ein? Was machst du vielleicht anders als ein anderer Coach? Mhm. Also, ich kann das vielleicht an Beispiel erzählen, ohne natürlich ins Detail zu gehen, zu konkret natürlich. Aber jetzt zum Beispiel gestern habe ich mit jemandem einen Tag lang eigentlich geschafft. Also wir haben uns um 10 Uhr haben wir uns getroffen und haben dann gearbeitet, den Rest des Morgens, sind dann zum Mittagessen zusammen und haben nachher bis um 6 Uhr weiter geschafft. Und dann ein grosser Teil des Nachmittags ist Thema Meditation und seine Praxis gewesen. Also ist es aber auch jemand, das ist ein Unternehmer, gut 30, sehr erfolgreich, schon ein grosses Unternehmen aufgebaut, jetzt ein zweiter dran, wo noch eine größere Perspektive hat und gleichzeitig sehr, sehr, sehr an seiner Innenwelt interessiert ist und auch wie weiss und merkt, dass er an dem darf und aber auch muss arbeiten, wenn er irgendwo wenn er all dem gerecht werden will, was er jetzt gegen raus macht. Und da haben wir wirklich über seine Art und Weise von Praxis geredet und wo er gerade steht und was er gerade macht. Und da habe ich ihm ein paar Fragen gestellt und Inputs gegeben und Rückmeldungen gegeben. Und nachher haben wir zusammen 40 Minuten meditiert. Und wir haben nachher darüber geschwätzt und jetzt weiss er, wo er kann weitergehen kann in seiner persönlichen Praxis, die er jeden Morgen macht. Also das haben wir auch zusammen noch weiterentwickelt, das Morgenritual
wo auch beinhaltet, dass er 20 Minuten jeden Morgen meditiert. So, also jetzt, das ist sehr ein konkretes Beispiel, wie es 1:1 einfließt. Und dann gibt es aber natürlich Leute, die wie sagen, nein, meine Form von Meditation ist Mountainbiken. Dort bin ich voll fokussiert. Und also je nachdem, man hat halt verschiedene Auffassungen und Definitionen, was das für einen heisst. Also völlig legitim ist, finde ich. Und dort fließt es halt wahrscheinlich über einen anderen Weg ein. Die Art und Weise, vielleicht, wie ich kann zuhören oder wie ich Fragen stelle oder wie ich auf gewisse Themen vielleicht auf eine andere Art kann mitschwingen oder reflektieren, weil ich selber irgendwo bewusst bei mir spüren oder erlebt habe, schon mal. Ich glaube, das ist hilfreich dann. Und dann kann man das explizit machen und darüber schwätzen und vielleicht das auch als Angebot machen oder auch nicht. Und ich glaube, die einen suchen das und die anderen nicht. Das finde ich auch völlig gut. Ja. Also es ist so ein bisschen ein Spüren, wo steht die andere Person und dann entscheidest du, was du einbringst oder wie konkret dass du Meditation ansprichst oder wie verpackt das lässt in etwas anderes. Ja, also ich glaube so, je länger, je mehr bin ich auch immer mutiger mit das konkret zu thematisieren. Aber dann ist das auch nicht nur Meditation, sondern das können auch sonst einfach klassische Atemtechniken sein oder eben der Umgang mit unangenehmen Situationen, induziert zum Beispiel mit kaltem Wasser, also eben dann geht man dann mehr die Wim Hof Technik rein. Oder was es dann auch ist, oder ich gehe auch mit Kunden gehen wir auch joggen und vielleicht dann mache ich schneller rennen, als man normalerweise würde und dort versuchen, in dieser angespannten Situation mit hohem Puls dort versuchen zu entspannen direkt. Also, dass man es immer wirklich auch 1:1 ausprobiert und zwar wirklich auch körperlich erlebt und nicht nur immer darüber schwätzt. Also ich glaube, das ist auch ein grosser Unterschied zu vielen anderen. Und ich will das jetzt auch nicht schlecht machen, es ist einfach anders, dass es einfach bei vielen sehr, sehr rational, analytisch im Kopf im Gespräch bleibt. Und ich finde ich persönlich und auch meine Kunden finden es sehr, sehr wertvoll, wenn man irgendwie das ein bisschen ganzheitlicher kann erleben. Ja. Gibt es auch Kunden, die zu dir kommen, die wirklich eigentlich so an dieser Performance-Optimierung interessiert sind, wo die Achtsamkeit ja zum Teil auch verspricht heute? Mhm. Also gibt es solche? Und wenn ja, wie gehst du dann mit denen um? Also, bist du bereit, die Achtsamkeit quasi so unter diesen Zweck zu stellen, wo es einfach um die totale Leistungsoptimierung geht, also wirklich noch das Letzte aus sich rauszuholen und nochmal eine Viertelstunde weniger schlafen und noch ein bisschen schneller entscheiden? Oder schwenkst du eher auf eine andere Richtung um und dann bleiben das gar nicht lange deine Coaches? Oder Ja, also es gibt so verschiedene Ansätze, wie ich das beantworten könnte, aber es ist sicherlich so, also erstens, ich bin sicher, dass ich nicht alle Leute jetzt von meinem Angebot oder so wie ich auftrete oder wie auch immer jetzt angezogen würden fühlen. Gewisse würden sagen, das ist mir zu mit innerer Arbeit und mit nur schon Coaching, also ich selber arbeiten, reflektieren, wie bitte und Meditation und kaltes Wasser und was soll das? Und die kommen schon gar nicht erst und das ist ja auch gut. Und dann, ich glaube, die allermeisten fühlen sich absolut angezogen von
mit dem kann ich meine Performance erhöhen. Also, ich glaube, das ist der Einstieg. Also, das ist wahrscheinlich, wenn man ehrlich bei sich selber anschaut, jeder ist irgendwo, oder wahrscheinlich die meisten sind irgendwo eingestiegen, weil sie irgendetwas optimieren in ihrem Leben. Oder zufriedener sein. Oder besser mit Druck können umgehen. Oder das ist warum soll man es sonst machen? Oder? Und dann, irgendwann plötzlich merken sie, wenn ich so mit diesen Tools und Ansätzen und Techniken arbeite, dann bin ich wohl, kann ich mir leisten. Gleichzeitig bin ich aber auch entspannter. Und wenn ich heimkomme, bin ich ein besserer Familienvater. Und ich bin ein besserer Partner, eine bessere Partnerin. Und ich merke plötzlich, ich ernähre mich besser und gesünder. Also ich habe das Gefühl, es kommt wie nicht so darauf an, von welchem Weg dass man reinkommt. Wenn meine Absicht auch ist, so zu arbeiten. Und gleichzeitig aber auch irgendwo die Motivation vom Gegenüber auch ist, vielleicht irgendwie die Performance-Schienen auch grösser zu sehen und vielleicht auch mal zu verlassen. Weil ich habe mit jemandem spezifisch auch immer wieder die Diskussion, er ist immer wieder so auf der Kippe und sagt, ja, aber ist es denn wirklich so, dass wenn man sich hin und wieder auch einfach Ruhe gönnt und sich entspannt und sich rausnimmt und meditiert, und dass es dann wirklich mich leistungsfähiger macht. Also der ist so dort drin oder vielleicht sollte ich einfach viel härter sein, also vielleicht kennt das die eine oder andere David Goggins, wo einfach sagt, ich muss einfach durchbeissen, und wenn mein Geist mir sagt, meine Gedanken mir sagen, du bist fertig, dann bist du erst bei 40% und du hast noch 60%, die du rausdrücken kannst. Und das ist doch das, was Leistungsfähigkeit bedeutet. Und das ist einfach sehr spannend, die Diskussionen zu führen. Und eben, wie du am Anfang gesagt hast, so die langen Trailruns, die Ultraläufe, ich würde sie auch mir selber erfahren, ob das möglich ist, so etwas zu machen und völlig körperlich, also wirklich so ein bisschen an Grenzen kommen, und schaffe ich es dann, dort in dem Moment zu praktizieren und freundlich mit mir zu sein und entspannen zu können und am Streckenposten können, mich bedanken für seine Arbeit, die er einfach freiwillig leistet, und nachher zusammen einen Tee trinken und irgendwie ein gutes Gespräch haben. So, und aber dann wirst du nicht der Erste bei diesem Lauf. Es ist lustig. Ich glaube, ich bin überzeugt, dass es absolut möglich wäre, der Erste zu ziehen. So. Aber es ist dann nicht das Ziel. Um das geht es dann wie nicht. Es geht dir nicht um das. Und die Erste werden, habe ich das Gefühl, sind schon häufig die sehr Verbissenen, weil die anderen sagen, ich muss nicht Erster werden, ich genieße lieber den Sonnenuntergang oder den Sonnenaufgang auf dem Lauf. Und das gibt mir eigentlich fast mehr als Erster zu sein. Und das würde mich dann zu der Frage bringen, wo man viel aus der amerikanischen Szene hört, wo die Leute wahnsinnig Angst haben, dass sie quasi ihren Biss verlieren, wenn sie meditieren. Okay. Also die haben Angst, dass das alle Kanten abschlägt. Sie sind ganz lieb zu ihren Mitarbeitenden. Sie sind, dass sie zu der Frau lieb sind, ist ihnen wahrscheinlich recht, und zu den Kindern und so. Aber den Mitarbeitern muss man da nicht ein bisschen Härte zeigen, weil... Genau. Ja, wir kennen das, oder? Du kennst das ja auch aus deiner Arbeitswelt, auf deiner Stufe, wo du Kontakt hast. Aber was wäre deine Antwort auf so etwas? Also, wenn man so sagt, da verliere ich ja meinen Biss, dann sage ich, ja, das stimmt. Weil nur schon die Formulierung, die ist ja schon sehr verkrampft, und das Wort, das benutzt wird, ist unglaublich bissig. Und ich bin überzeugt, dass dem seine Leistungsfähigkeit oder die Fähigkeit können für sich selber und für seine Mitarbeiter und für die Firma einen Mehrwert liefern. Und ich glaube, er ist deutlich grösser als mit dem ersten Weg, glaube ich jetzt halt. Das will sie auch nicht machen wahrscheinlich.
ist deutlich höher. Also er verliert diese Art von Biss und er gewinnt etwas, wo sich sicherlich viel weniger bissig anfühlt, aber wo ich glaube, ein deutlich grösserer Mehrwert und Nutzen ist für alle Involvierten. Mhm. Aber es ist nicht auf dem Level, wo er bis jetzt gedacht hat, ist es wie nicht vorstellbar, glaube ich. Hast du nur Rückmeldungen von deinen Coaches, wenn jemand jetzt so ein Prinzip ein bisschen verinnerlicht und sagt, ja, ich mache 100% in die richtige Richtung, lieber als 150% in die leicht falsche, wird dann aber vielleicht irgendwie in einer Geschäftsleitung oder so wahrgenommen, dass er eben vielleicht nicht mehr gleich viel Biss hat wie vorher. Hast du schon Rückmeldungen bekommen, wie dann das Umfeld von diesen Leuten auf das reagiert? Also ist das ein Lernprozess und dann reagieren die durchaus positiv? Ja. Oder ist es dann auch so, dass das Umfeld sagt, ja, der hat nicht mehr den Biss, den er früher mal hatte? Ehrlich habe ich noch nie erlebt bis jetzt. Es ist das Gegenteil, dass die Leute zu mir kommen und sagen, ihre Kollegen, sei das jetzt private Kollegen oder Kollegen im beruflichen Umfeld, kommen zu ihnen und sagen, hey, mir ist aufgefallen, du reagierst deutlich entspannter, wenn wir dich challengen. Was machst du? Früher bist du die Wand auf und jetzt hast du noch ein leichtes Smile auf den Lippen und bringst deine Argumente einfach viel entspannter. Also es ist wirklich viel, viel stärker da. Also jetzt kann es natürlich sein, dass die Leute, die ich begleite, in einem speziellen Umfeld arbeiten, wo das sehr begünstigt. Aber ich habe auch Kunden aus dem Private Banking. Und das will man dort jetzt nicht unbedingt angesiedelt denken. Und auch dort funktioniert das wunderbar. Und ich glaube, schlussendlich sind es alles, egal in welcher Branche, egal auf welchem Level und Stufe, sind alles genau die gleichen Menschen. So. Und sie haben ein bisschen andere Sprache, vielleicht ein bisschen andere Background in Bezug auf Weiterbildung und was auch immer, aber all die gleichen Bedürfnisse, all die gleichen Probleme, all die gleichen Wünsche. Und es gibt ganz sicher solche Firmen, die irgendwie von einem durchtriebenen Narzisst geführt werden. Und dort würde die Person wahrscheinlich dann vielleicht anecken. Oder sogar ausgeschmissen werden, weil es einfach nicht mehr geht in dem System drin. Aber zum Glück, und die Person würde auch sagen, zum Glück, ich kann mich jetzt neu mit integrieren, wo ich endlich irgendwie mich wohlfühle. Oder mich wohler fühle, weil sonst wäre die Person gar nicht erst zu mir gekommen, wenn sie sich in einem anderen Umfeld wohlgefühlt hätte. So. Du hast gesagt, alle haben die gleichen Wünsche, die gleichen... Ich weiß nicht, was du noch alles gesagt hast. Kannst du das noch ein bisschen ausführen? Also wenn du sagst, alle haben die gleichen Wünsche, was siehst du denn da? Ja, das ist immer so, wenn man so Worte ins Maul nimmt wie alle und nie und so, das ist immer ein bisschen heikel. Und gleichzeitig glaube ich, jeder Mensch will glücklich werden. Jeder Mensch will glücklich sein. Wenn man jetzt von dem ausgeht, jeder will glücklich werden, dann sehe ich einfach sehr unterschiedliche Prinzipien, wie das die Leute versuchen zu realisieren. Oder? Die einen brauchen immer ein schnelleres Auto, ein grösseres Haus, dann eine Yacht, dann weiss auch nicht was. Die sind noch nicht glücklich, wenn sie der zweitreichste Mensch auf der Welt wären, weil sie noch nicht der Reichste sind. Genau. Und dort habe ich das Gefühl, kann die Meditation natürlich schon ein Gegengewicht geben, wenn man sie tiefer verinnerlicht, weil man einfach merkt, auch das wird irgendwann abgeben müssen. Irgendwann ist es fertig und dann gehe ich mit nichts. Genau. Und ich glaube, das ist schon etwas, was die Meditation dann verändern kann. Oder was sind da deine Erfahrungen mit den Leuten? Also entweder bei dir selber oder auch mit den Leuten, die du coachst? Also was ich sehr stark wahrnehme, also ich kann das voll unterschreiben, was du gesagt hast. Und vielleicht noch einen Schritt weiter zurück. Ich glaube, jeder Mensch merkt, sobald er sich irgendwie ein neues Auto gekauft hat oder was auch immer, wo er denkt, hey, wow, das ist das Grossartigste überhaupt. Das wird mich wirklich, das macht mich happy. Und es geht nicht lang,
und irgendwie das Auto muss repariert werden oder es ist, wie du gesagt hast, der andere hat das Grössere oder was auch immer. Es verliert an Attraktivität, es macht einem nicht mehr zufrieden und es braucht etwas Neues. Und ich glaube, die Leute, auch wenn die noch nie etwas mit Buddhismus oder irgendeiner Arbeit in die Richtung zu tun haben, die merken, das ist es nicht. Das Problem ist einfach, dass sie abhängig sind davon und sie kennen keinen anderen Weg. Und dann macht es halt mehr vom Gleichen und holen sich immer wieder den Dopaminkick, den es gibt, durch Anschaffungen oder durch halt konsumieren, essen, trinken, Sexualität, was auch immer. Und sie merken da, nein. Und darum ja auch Hollywood-Stars, die sich alles leisten können, oder super erfolgreiche Executives, wo man das Gefühl hat, die sind happy, es sieht gut aus und sie machen Selbstmord. Und es sind keine Einzelfälle. Und ich glaube, es gibt ja auch ganz viele Leute, die wir das zuerst mal haben müssen erleben und dann merken sie, es muss etwas anderes noch sein. Da muss noch etwas anderes da sein und viele von denen kommen ja dann auf irgendeinen spirituellen Weg. Das muss nicht Buddhismus sein, aber das kann irgendetwas sein, wo es um ihre innere Entwicklung geht. Und sie merken, es geht eigentlich um das. Es geht nicht so sehr um das, was außen ist, sondern das, was innen ist. Würdest du sagen, immer wenn es um innere Entwicklung geht, ist es auch ein spiritueller Weg? Das ist eine Definitionsfrage. Das ist, ja, ich würde es jetzt mal, also so grob formuliert, würde es wahrscheinlich so stehen lassen, ja. Was macht denn für dich Spiritualität aus? Oder wie charakterisiert sich das? Oder kannst du vielleicht, wenn man jetzt mehr mit so Gegengewicht arbeiten, dann gibt es ja so die sehr säkulare Achtsamkeitsbewegung, Mindfulness-Based Stress Reduction, wo eigentlich alles Spirituelle, alles Ethische aus dem Ganzen rausgeschnitten hat. Das ist wirklich Körper wahrnehmen, im Moment sein, all diese Sachen sind drin, aber alles Spirituelle ist draus. Und dann gibt es den anderen Weg, wo man irgendwie genau anschaut und dann allenfalls zum Schluss kommt, ja, da gibt es noch etwas mehr, wo dann als das transzendente Spirituelle bezeichnet wird. Ja. Für dich wäre jetzt innere Entwicklung wirklich quasi zwangsläufig auf dem Zweiten, wo Ja, ich glaube eben nicht, dass man es so trennen kann. Es ist so ich habe das Gefühl, das ist wie so ein Versuch, das ganze Alltag tauglich zu machen und so in die breite Masse hineinzubringen. Also jetzt zum Beispiel John Kabat-Zinn hat eine wahnsinnig gute Arbeit diesbezüglich gemacht und im BSR ist jetzt irgendwie in aller Munde, aber auch an allen Universitäten und wird beforscht und gemacht und nur weil das Ganze, also man könnte jetzt sagen spirituelle, andere würden sagen esoterische, andere würden sagen religiöse, wird rausgeschnitten und darum ist es okay und jetzt kann man das beforschen und so weiter. Und gleichzeitig glaube ich einfach jemand, der jetzt einen MBSR-Kurs absolviert hat und vielleicht einen Tag meditiert und sich in Sammlung geübt hat und geht nachher spazieren und sieht den Sonnenuntergang und erlebt in dem gesammelten Geisteszustand den Sonnenuntergang und erfährt wahrscheinlich auch irgendeine Art, wie soll ich sagen, so eine Erfahrung von oder von wie sagt man dem, Ehrfurcht oder so etwas in diese Richtung. Und jetzt, wie will man das betiteln oder was ist jetzt das? Und ich finde es dann wie so ein bisschen gesucht, dann dem nicht dürfen irgendetwas beimessen, wo oh wow, ich erlebe jetzt gerade als Mensch etwas, wo grösser als ich selber bin und wo irgendwo wo mich klein werden lässt und wo mich verbinden lässt mit all dem, mit der Natur da außen. Und wenn das nicht spirituell ist, dann weiss ich nicht, was es denn sonst sein sollte. Das wäre ein Resultat, das dann aus dem herauskommt. Es gibt natürlich Kritik, die sagt, im buddhistischen Weg ist die Ethik wirklich quasi das Fundament. Also bevor nicht irgendwie eine gewisse Ethik da ist, musst du gar nicht anfangen,
studieren, musst gar nicht anfangen zu meditieren, wirst sicher keine Einsicht haben. Beim Mindfulness-Based Stress Reduction also das glaube ich übrigens nicht, das, was du jetzt vorher gesagt hast, bin ich nicht der Meinung, aber dass die Ethik ein wichtiges Fundament ist, Mal. oder dass sie das Fundament ist, ohne das nicht anfangen kannst? das Zweite, Ja. also es ist ein wichtiges, absolut wichtiges, SILA ist ein wichtiges Element, zentrales und wahrscheinlich also ein absolut essentielles. Und gleichzeitig jemand, der jetzt einfach nur praktizieren und auf seinen Atem achten. Und ich bin überzeugt, dass die Chance, dass die Person sich dank diesen Erfahrungen, weil das den Geist freundlicher macht und heilsamer macht, tendenziell ethischer verhalten, bin ich absolut 100% überzeugt. Und darum habe ich nicht das Gefühl, es muss zuerst das sein und nachher erst das. Kann auch umgekehrt sein. Ja. Um so ein bisschen umschwenken im Thema, was mich noch wundern würde, ist, wenn du der erste Wim Hof Method Instructor bist in der Schweiz. Ja. Siehst du da Parallelen zwischen Meditation und Wim Hof seiner Methode? Kannst du vielleicht zuerst mal ganz kurz skizzieren, was macht eigentlich seine Methode aus? Weil ich glaube, die meisten kennen den Wim Hof, wenn sie ihn überhaupt kennen, einfach als den Mann mit Bart, der irgendwie oben ohne in einem Eiskübel hockt oder so und denken, was ist das für einen? Aber es ist ja schon noch ein bisschen mehr dahinter. Ja, natürlich. Also vielleicht mal ganz grundsätzlich, bei dieser Methode gibt es 3 Pillars. Und der erste ist Breath, also Atemarbeit. Der zweite ist Umgang mit Kälte. Und der dritte ist Mindset. Oder, wie könnte man sagen, vielleicht Meditation oder so etwas in die Richtung. Und von dem her, Atem hat sehr viel mit Meditation zu tun, aus meiner Erfahrung. Mindset hat sehr viel, oder was auch immer Sie denn darunter verstehen, hat sehr viel mit Meditation zu tun. Und der Umgang mit Kälte auch extrem, weil Kälte steht wie nur ein Proxy oder ein Stellvertreter für Stress und Druck, also Dukkha könnte man sagen, Leiden. Und über Atem und über Mindset schafft man es dann entspannter mit dieser Stresssituation, also mit dieser Kälte umgehen. Das heisst, du wirst recht schnell, wenn du diese Technik übst, wirst recht schnell können locker 5 Minuten eiskalt duschen und das sogar noch völlig in Ordnung finden. Oder du wirst 2 Minuten in einem Eisbad sitzen bis zum Hals und können ruhig und entspannt schnaufen. So. Was man ja nicht so einfach würde sich denken, dass das einfach so möglich ist. Oder respektive die meisten Leute denken, ja, vielleicht ihr schon, aber ich sicher nicht. Aber ich selber persönlich, ich habe Kälte immer gehasst. Wirklich. Wie bist du dazu gekommen, dann die Ausbildung? Vielleicht gerade wegen dem. Nein, aber das war in einer Phase, wo ich beruflich und privat ganz, ganz viel am Laufen hatte und Schwieriges und Anspruchsvolles. Und ich habe dort wirklich auch, dort habe ich wirklich auch gemerkt, ich kann jetzt wie nicht ansitzen und meditieren. Es ist nicht gegangen. Es sind tausende Gedanken gekommen, was man sollte und was nicht geht und was nicht gut ist und was nicht. So. Und dort habe ich gemerkt, und dann zufälligerweise, wie es einmal so geht, zufälligerweise mit einem Podcast, ein Interview gehört von Tim Ferriss mit dem Wim Hof. Und damals war es noch ganz klein, also relativ klein. Genug groß, dass der Tim Ferriss aufmerksam geworden ist auf ihn. Irgendwie Mitte, Anfangs 15 war das, glaube ich. Und ja, und dann hat er zuerst gedacht, das ist ein crazy Dutch Guy, der da irgendwie vielleicht ein bisschen zu viel Drogen in der Vergangenheit konsumiert hat, oder ich weiß es nicht. Und dann irgendwo gemerkt, es ist so einfach, oder? So simpel wie einfach die 3 Pillars. Und Atem finde ich spannend und Kälte, es war irgendwie interessant gewesen. Ich habe es ein bisschen schockierend gefunden, also ein bisschen abstoßend, aber interessant. Und das Mindset und das Mindstate und all das finde ich sowieso spannend. Und dann habe ich vor allem einfach mal
die Atemtechnik ausprobiert und habe gemerkt, es wirkt. Es entspannt mich, es gibt mir eine gewisse Peace of Mind, aber auch eine Kraft wieder. Und dann habe ich den ersten ursprüngliche, sehr hemdsärmelig gemachte Online-Kurs, aber sehr cool, Online-Kurs gemacht und einfach gemerkt, wie das enorme Power hat und wie das mir gut tut, gerade in dieser schwierigen Situation. Ich habe das Gefühl, hey, ich will das anderen mitgeben. Das ist wirklich, wirklich kräftig. So. Und so ist das entstanden. Ja. Kannst du vielleicht noch etwas mehr zu dieser Atemtechnik sagen? Weil in der Meditationstechnik, so in der burmesischen Tradition, wie ich sie kenne, dort beeinflusst man eigentlich den Atem ja möglichst nicht, sondern man beobachtet ihn einfach. Genau. Beim Wim Hof ist es aber sehr ein bewusstes Atmen. Absolut. Wie sieht das aus und wie ist das zusammengegangen? Ja, genau. Also ich finde das, also du beschreibst es genau richtig. Und für mich ist das auch spannend, aber am Anfang habe ich das noch gar nicht so verstanden. Also es ist wirklich das Verständnis, die Einsicht diesbezüglich ist vielleicht vor ein paar Monaten gekommen, erst wirklich, so wirklich, dass es ja wie einfach das Kontinuum vom Atem ist. Und im einen Extrem hast wie du vorher gesagt hast, ein unglaublich subtiles, nicht beeinflusstes Atmen, wo du einfach wirklich nur achtsam wahrnimmst und mit der Zeit sogar nicht einmal mehr physisch wahrnimmst, sondern eine Art mentale Abbild von dem Atem wahrnimmst und deine Aufmerksamkeit darauf richtest. Also unglaublich subtil versus jetzt eine Wim Hof Atemtechnik, wo darauf basiert, dass ich sehr intensiv und kräftig durchs Maul einatme und ausatme und das in einem rechten Pace und für eine gewisse Dauer. Wo ich eigentlich könnte man sagen, das ist absolut entgegengesetzt, aber überhaupt nicht. Es ist einfach der Atem einfach anders genutzt. Das heisst, auch den nimmst du achtsam wahr, ja, aber mit mehr Beeinflussung. Mit mehr Beeinflussung, mit mehr Effort natürlich, mit viel mehr Effort, weil es ist anstrengend und es ist wie so ein bewusstes Aktivieren vom sympathischen Nervensystem. Also es ist wirklich auch, du schiessest mit dieser Technik schiessest du innerlich ganz viel Adrenalin, Noradrenalin und Cortisol aus und bewusst und kontrolliert und gehst nachher in eine Phase, also wo dann auch der Atem anhält ist, von absoluter Entspannung, von tiefer Entspannung und trainierst so wie so dein Nervensystem eigentlich wie Läufer machen das mit Intervallläufen und so könnte man sagen mit dem Atemintervalltraining, wo dein Körper wieder völlig reguliert in Bezug auf zum Beispiel Cortisol-Level, wo ja bei den meisten gestressten Menschen völlig außer Rand und Band ist. Und das reguliert sich automatisch durch das, zum Beispiel. Und darum ist es wahnsinnig hilfreich. Aber es ist jetzt in Bezug auf die Atemtechnik das Gegenteil von dem, was du eben vorher erwähnt hast. Genau. Kennst du dich auch noch aus mit anderen Atemtechniken? Also mir ist jetzt nur gerade der Stanislav Grof in den Sinn gekommen, der ja irgendwie in den 60er Jahren sehr stark mit Psychedelika, mit LSD geforscht hat. Und wo das verboten ist, hat er nachher ein holotropen Atmen entwickelt. Ist denn das beim Wim Hof etwas Ähnliches wie das? Oder sind das ganz... Der kommt schon in einen Trance-Zustand. Ja, genau. Beim Stan Grof, oder? Ja, genau. Und es sind sehr ähnliche Techniken, die genutzt werden. Also auch beim Grof ist es ein bewusstes und kontrolliertes und sicheres Hyperventilieren. Ja. Und immer auch irgendwo, das finde ich noch ganz wichtig, dass man vielleicht das auch da sagt, dass man das dort praktiziert, wo man sicher ist. Das heisst, irgendwo bequem sitzt oder am Boden liegt und nicht irgendwie während man Auto fährt oder versucht, lang die Luft anzuhalten beim Tauchen. Und sehr ähnlich. Also du hast ganz gezielt solche Altered States of Consciousness du hervorrufen mit dieser Atemtechnik. Ja? Also das heisst,
ganz, also, ja, ich sage jetzt mal wahrscheinlich 100% ist zu viel, aber die allermeisten kommen aus so einer Atemsession raus und sagen, wow, was war das gewesen? Mir hat der ganze Körper gekribbelt, ich habe mich schwerelos gefühlt oder das Gegenteil, ganz schwer oder heiß oder kalt oder irgendwo ich habe das Gefühl gehabt, ich bin gerade neu ganz anders. Und also wirklich Zustände, wo man üblicherweise jetzt würde denken, kann man nur erlangen, wenn man irgendwelche Substanzen einnimmt, die es überhaupt nicht braucht, wo wir endogen die Fähigkeit haben, die Zustände zu erreichen. Ja, bin ich absolut überzeugt. Und nicht nur an dem Ende vom Spektrum von der Atmung, sondern auch am anderen Ende, wo sehr subtile Atmung passiert, wo ich finde, noch viel mehr Zustände, die in diese Richtung gehen, kann erleben und zwar noch viel mehr auch kontrolliert und entspannt und vielleicht nicht ganz so einfach zugänglich und so schnell zugänglich, aber wo absolut im Bereich des Möglichen liegen. Ja. Also das könnte man es ein bisschen so charakterisieren, dass wenn irgendwie Psychedelika sind, irgendwie Raketen, die einem neu anschiessen, zu oben atmen, ist vielleicht der Sportwagen und die Meditation klassisch ist dann halt das Velo. Nein, das hat so ein bisschen etwas, ich finde, das hat wie etwas, also das von der Rakete können, ja, aber irgendwo die Meditation, habe ich das Gefühl, ist mehr wie so, also das ist vielleicht jetzt eine andere Metapher, aber du wirst wie zum Fisch im Wasser, wo sich absolut wohlfühlt da drin und voll sein Element ist. Und du bist nicht irgendwie ein Taucher, der schnell für irgendwelche Minuten oder Stunden ins Wasser, ins Meer geschmissen wird und absolut geflasht ist von dem, was er dort sieht und nachher wieder rauskommt. Aber dann vielleicht auch gar nicht richtig weiss, was er jetzt mit dem anfangen soll. Dort, wo er normalerweise lebt. Und das dünkt mir ein grosses Problem oder Schwierigkeit oder vielleicht auch eine Gefahr zum Teil. So die fehlende Integration und also bei Psychedelika genau. Oder auch bei Holotropen Atmen, bei Wim Hof Methoden? Wahrscheinlich etwa genau in dieser Rangordnung anspruchsvoller. Ja. Und ich persönlich habe das Gefühl, aber da gibt es vielleicht auch andere Meinungen, sicherlich auch, dass es jetzt in der Meditation, weil man sich halt auch ein Stück weit langsamer, aber auch bewusster und mit, du hast vorhin Ethik angesprochen, vielleicht auch mit im ethischen Rahmen geschützt erarbeitet und irgendwie wie sich eben die Tools von einem Fisch irgendwie spürt seine Flossen vielleicht ein bisschen besser als ein Taucher seine Flossen spürt. Genau, das ist es wahrscheinlich. Aber und ja, das mag länger dauern und mag ganz viel dann halt auch abschrecken lassen. Ich habe Zeit für so etwas. Geht's noch? Was? 10 Tage in ein Retreat? Und was mache ich dort? Ich meditiere den ganzen Tag. Spinnst du, oder? Das passt nicht so in unsere schnelllebige Konsumgesellschaft, wahrscheinlich. Aber es hat einen Preis. Was würdest du jemandem sagen, der sich so ein bisschen interessiert und jetzt nicht weiss, wo er oder sie starten soll? Was soll man machen? Ich glaube, dort, wo die Person sich wirklich hingezogen fühlt. Und dann vielleicht mit jemandem schwätzen, wo diesbezüglich vielleicht auch schon ein bisschen Erfahrungen hat, vielleicht auch idealerweise in allen Feldern und wo nicht versucht, eine Meinung aufzudrücken, sondern vielleicht geschickte Fragen stellt und die Person dann selber merkt, was jetzt vielleicht gerade ansteht. Weil ich sage nicht, das eine ist immer das Beste. Es gibt wahrscheinlich verschiedene Wege. Also ich glaube schon, wenn einer Zeit, Geduld, das Interesse, Motivation verspürt für jetzt
der Weg mit Praxis, Meditation, und wenn das ein authentischer, guter, gesicherter, geschützter Weg ist, dann würde ich schon klar empfehlen, mach das. Jetzt, aber es muss wie auch passen. Und ich glaube, es gibt wahrscheinlich auch Menschen, die über jetzt Transformational Breathwork Session oder Tropes oder Wim Hof einmal ein Gespür bekommen für «Wow, was ist das?» Und ich fühle mich hey, vorher war noch alles so chaotisch und gestresst und jetzt bin ich einfach bei mir und entspannt. Was ist das? Wo vielleicht über das dann merkt, da gibt es etwas und erst dann vielleicht bereit sind, auch so etwas in Kauf zu nehmen und vielleicht ein paar Tage oder Wochen noch jemand hinzugehen. Und darum finde ich das auch einen absolut valablen, guten Weg. Und das Gleiche auch mit Psychedelics, wenn sie in einem Rahmen stattfindet, wo verhebt. Ja. Wenn wir bei den Tipps sind, was sind Podcasts, die man hören muss, Bücher, die man lesen muss? Oh. Ich weiss nicht, hast du da noch irgendetwas, wo du sagst, hey, das inspiriert mich immer wieder? Oder da hole ich mir Inspiration, wenn ich Inspiration brauche? Das kannst du empfehlen. Also was ich diesbezüglich könnte empfehlen, ist, glaube mit Leuten schwätzen, die irgendwie für einen inspirierend sind und denen genau die Frage stellen. Oder mit denen über das zu reden. Hey, was lesen ihr gerade so? Was hören ihr gerade so? Oder, also das Beispiel bist jetzt auch du, Lukas, wir sind im Zug zurückgefahren letzte und ich habe da, oder du hast von dem Podcast erzählt, von dem Guru Viking. Ich dachte zuerst, Guru Viking, das klingt ja voll blöd. Aber okay, wenn der Lukas das erzählt und das so gut findet und der so gute Interviews führt, dann wird das etwas haben. Und dann höre ich doch mal dort rein. Und habe das super inspirierend gefunden und sehr wertvoll und bereichernd. Und von dem her denke ich, ist das super. Und jetzt für den ganzen Dharma-Meditationsweg würde ich sagen, ist natürlich auch eine super Fundgrube ist natürlich dharmaseeds.org, weil da eine unglaubliche Palette von Talks drauf ist und wo man vielleicht auch auf Teacher kommt, die einem entsprechen, wo man dann wiederum denen ihre Podcasts hören zum Beispiel. Also ich merke, wie vom einen kommt man zum anderen. Und ich glaube, das Wichtigste ist, dass man irgendwo, wenn man dieser Person zulässt, der Person, die Interviews auch führt, vor allem das Gefühl hat, das resoniert, das verhebt, das ist gut, das ist ein guter Typ oder eine gute Frau. Und dann über dort wie weiter schaut, aber eben auch andere Leute fragt. Ja. Wenn man jetzt mehr über dich wissen will, allenfalls sogar mit dir zusammenarbeiten, wo findet man dich? Ja, also ich glaube, Google ist immer das Einfachste diesbezüglich. Du hast einen guten Namen für das, ja? Ja, Hirschburger ist nicht so üblich, genau, Felix Hirschburger. Und sonst, ich denke, das ist das Einfachste. Und so meine Haupt-E-Mail-Adresse ist felix.hirschburger@louma, also luma.ch. Genau, das ist eine der Webpages und zum Beispiel so. Gibt es noch irgendetwas, was ich nicht gefragt habe, was ich noch hätte fragen sollen? Nein, ich glaube, man könnte ja stundenweise, Ewigkeiten weiterschwätzen. Es war ja sehr spannend und ich möchte mich einfach bedanken für das gute Gespräch und die guten Fragen. Es ist ja immer sehr spannend, selber zu reflektieren, was so passiert und wo man so gerade steht und unterwegs ist. Ja, vielen Dank, Lukas. Felix, ich danke dir ganz herzlich für das Gespräch. Das war Meditationsszene Schweiz, ein Podcast von Lukas Wittmer. Ich bin natürlich gespannt auf Feedback zu dieser ersten Folge oder auch auf Vorschläge für weitere Gäste für die nächsten Folgen. Und es würde mich sehr freuen, wenn du ein kurzes Review hinterlassen dort, wo du deine Podcasts abladest. Bis zum nächsten Mal.